Alles heilt, wenn ich selbst die Verantwortung annehme, mich selbst vollkommen bedingungslos zu leben. Alles heilt, all das, was wir uns selbst vorwerfen, anderen angetan zu haben, die Schuld, das Schuldgefühl in uns, genauso wie all die Dinge, bei denen wir uns verletzt fühlen, von denen wir fühlen, dass uns etwas angetan wurde. Denn all das, was wir tun und was andere tun, ist ein Ergebnis dessen, dass wir uns nicht selbst lieben. Und das ist der Grund, das ist der Grund, warum wir allem vergeben können. Bei jeder einzelnen Tat, die ich mir selber vorwerfe, habe ich mich einfach nicht selbst gelebt. Bei jeder einzelnen Tat, die ich jemand anders vorwerfe, hat er sich selbst nicht gelebt. Kann ich ihm das zum Vorwurf machen? Will ich ihm das zum Vorwurf machen? Habe ich das Gefühl, ich müsste mir selber das zum Vorwurf machen? Oder ist nicht die einzige Antwort, die ich darauf habe? Liebe ist nicht die einzige Antwort für dieses Loch in mir, diesen Ruf, diesen Schrei, diese Leere, die überbordende Fülle meiner endlosen, grenzenlosen Liebe. Dieser Samen in mir, der sich überall befindet, in allem, was ich sehe, höre, tue, fühle, in jedem Grashalm, in jedem Sandkorn, in jedem Baum, in jedem Haus, in jedem Wesen. Es ist der Funke der Liebe, die Existenz ermöglicht. Es ist das Potenzial von Liebe, die Existenz ermöglicht. Und ich bin voll davon, was wehtut, ist nicht die Abwesenheit von Liebe, denn sie ist immer da. Was wehtut, ist, dass ich selbst mir diese Liebe verweigere. Aber es war noch nie Liebe, die wehgetan hat. Es war immer die Verweigerung von Liebe zu mir selbst, die wehgetan hat. Wenn wir uns zurückgewiesen fühlen und zurückgestoßen, oder wenn wir selbst zurückweisen und zurückstoßen, weil wir glauben, wir hätten nicht genug Liebe für alle, dann liegt darunter das Gefühl, nicht genug Liebe für mich selbst zu haben. Und das drückt sich in allem aus. In allem, was wir hier erfahren, das drückt sich in Mengen aller Arten und Formen aus. Was immer die Erfahrung ist, die ich gerade mache, sei es Krankheit, sei es Beziehungsstress, finanzielle Probleme. Der Grund ist immer ein Leck, ein Verweigern, vollkommen urteilsfreier, bedingungsloser, grenzenloser, bombastischer, ekstatischer Liebe zu mir selbst. Diese Liebe muss ich nicht finden, sondern nur wieder annehmen. als Tatsache. Sie ist da die ganze Zeit. Sie ist ich. Sie ist du. Und du erfährst sie jetzt gerade. Du erfährst sie jetzt gerade. in diesem Augenblick, wenn du dich genau für diese Erfahrung öffnest und einfach deine Aufmerksamkeit darauf richtest. Das ist das Einzige, was es braucht. Dein Fokus, dein Dich Öffnen, dein Entspannen für diese Liebe. Denn in dieser Liebe bist du genau das göttliche Wesen, das vollständige Bewusstsein, das auch eine Erfahrung von Trennung liebend umarmen kann. Eine Erfahrung von, okay, ich mach da jetzt mal zu und gebe mich einem Glaubenssatz hin, der sagt, du bist diese Liebe nicht wert. Wow. Kannst du diese kleine, kleine Erfahrungsblase von, ich bin getrennt von der Liebe zu mir selbst und von der Liebe der Quelle. Kannst du diese kleine Erfahrungsblase wieder in dein liebendes Bewusstsein nehmen und es einfach bewusst darin aufgehen lassen. Es geschieht von ganz von selbst. Du musst das nicht mehr wollen. Das Einzige, was es wirklich zu wollen gilt und damit meine ich, das Einzige, dem es sich wieder zu öffnen gilt, ist diese ewige, jetzt im Moment da seiende, komplette, bedingungslose Annahme, Erlaubnis, Liebe deiner eigenen Existenz. Deine eigene Existenz liebt sich. Deine eigene Existenz ist deine eigene Liebe. Und dass du existierst, mein Gott, das weißt du doch, das fühlst du doch. Das fühlst du genau in diesen Momenten auch, in denen du dich von der Liebe abspaltest. Mein Gott, was für ein Erlebnis, was für eine Rückführung in die Präsenz von Existenz selbst. Und deswegen ist Liebe überall, weil du in jedem Moment spüren kannst, dass alles, was du selbst mit deinen Körpersinnen erfährst, Existenz ist. Wieder gespiegelt durch einen Filter der Trennung von Existenz. todas être ihm- fashionable sind. thepart ist dirh Kraft… … … … … Ja, ja, ja. Fühle wie die Liebe sich aus jeder Pore, jeder Zelle deines Seins Verströmt die ganze Zeit doch jetzt ganz ungehindert in dich ergehst, dich auswirkt und über dich hinausfließt, strömt. Die Liebe für dich selbst zu spüren ist dir zu vergeben. Die Liebe zu dir selbst heilt alles. Die Liebe zu dir selbst ist Vergebung. Das Leben, das sich durch dich ausdrückt, wieder vollkommen bewusst zu leben, ist Heilung, Vergebung, Auflösung. Ich freue mich drauf und wir hören uns, wir sehen uns, wir fühlen uns, wir lieben uns. Danke dir. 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 Danke dir.